Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Mario Kart Video. Heute machen wir eine Folge ohne Begrüßung von anderen Leuten. Wir gehen rein, let's go, abfahren. Oha. Nein, mit dabei ist der Lia, der Santronic, der Grisha Yeti, der Nila ist nicht da, weil der arbeitet noch fleissig an seinen anderen Songs. In der Videobeschreibung findet ihr dann noch das Video vom Grisha. Dort ist wirklich das eine oder andere nicht gut passiert, also auf jeden Fall auschecken. Erstes Rennen in einer Peach Map, in so einer, ja, keine Ahnung, scheiße, aber eine Peach Map halt einfach. Was ist heute los? Also Speedrennen, hä? Speedrennen. Komm, yalla. Speed Dating Ja, mit genau. Peach. Bremsen, nur Gas. Speed Dating Jawohl. mit der Peach, das hätte der Grisha gegeben. So, wie war mal weiter. Sicher, ja. Willst du nicht auch wollen, Peach Date? Also Nee. ich bei dir. Digga, Gerne aber Date da. Oh nee! Nein, ja, und ich fahre da hinten an, mach den gleichen Fehler. Ach Mann, hey. Ja, manchmal, wenn man zu viel will, ist eben auch nicht gut. Hat der Eli jetzt keine Geschichte gekriegt? Ja. Ach, wieso? Hey, Maelo. Was, wo ist das Problem oder was? Ja, Kannst du das, voll, wenn du kannst mich du da das gerne wegtätschen mit meinem Anwalt klären, Kappa. Hey Maelo, wieso wird eigentlich Mario Kart bei dir so schlecht auf dem Kanal geschaut? Kannst du mir das mal beantworten? Ja, wegen dem Jürg. Wegen Jürg? Und wieso wird es bei dir gar nicht geschaut, Elia? Kann man das so sagen? Ja, das kommt mir nicht an. Ja, darum, ja. Wo, auf dem Gaming-Kanal? Ja, Mensch, auf Grisha jetzt? Ja, der ist echt scheiße. Nur ein Arschloch, ey, nein. Hey! Nein, Oh. was soll das? Ja, es wird schlecht geschaut, du merkst ja, wie viel Motivation wir hier im Game, oder? Brutal, die Motivation ist urhor. Ey, wo ist das? Komm, Elia, Ey, aber jetzt, willst du mir jetzt, jetzt nicht sagen, dass der CPU? Ah, Digga! nein, wer ist der Erste? Ich bin erst. Ah, okay. Komm. Ganz vergessen, dass man. Jetzt hat doch die Ohren alle ganz ehrlich. Nein, jetzt hat er noch Protection gehabt. Nein. Best Gamer ist der Erste. Oh, der Maelo schnappt mir mein Geschenk weg. Oh mein Gott, der Jürg auch schon. Oh, wieso schmiert sie die scheiß Bombe nach vorne? Ah, ja. Jürg, komm, lass la sein. Hör doch einfach auf. Wieso? Muss schon sein. Nein, Jürg, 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 Jürg. Oh. Oi, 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 das gibt's doch nicht. Oh, Das ist extrem, gell? Etwa 5 Blitze pro Rennen. Gell? Ja. wieso ist der Unglaublich, Jürg, wieso hat der Jürg den Blitz nicht verwünscht? Hä? Hast du Stern Ich habe gegeben, du dir Bias? Stern gegeben. Gegeben. Wieso bin ich jetzt eigentlich schon wieder auf dem vierten Platz, wenn ich vorher die ganze Zeit vorne war? Keine Ahnung, ich kann das nicht beurteilen. Also irgendwie kommt so niemand von euch so. Ja, Sender, komm, Schnauze. Nein, wer hat jetzt nicht. Nein! Nein, wie viele Rote kommen da noch? Ja, Jürg, ich muss auch mal Mann. einfach ausgleichende Gerechtigkeit. Ausgleichen. Ja, hey, das war ja mal richtig easy gewesen. Ey. Was ist mit euch los, Jungs? Hey! Hey. Bin anders gefahren. Ah, Mann! Nein! Das ist doch ein Seich, ey. Also ich habe die Peach-Scheiße genommen. Zweites Rennen, meine Damen und Herren. Ich hoffe, dass bis jetzt alle abgeschaltet haben. Und ja, ich würde sagen, Babypark, beste Map, ab dafür. Ach, ich liebe die Strecke, die ist so Nee. schmutz. Ah, ja. Also wenn man sie kann, ist es nicht schlecht. Ja, es Ende, komm. So, ich kann nicht Nein, schlecht. es Ja, nicht schlecht, ich weiß Es gibt keine Strecke, die noch mehr auf Zufall basiert als die hier. Oh, die Skill. Kannst du mir nicht im Arsch kleben? Hey, du klebst mir am Arsch. No homo, aber. Hey, Jungs, sie brauchen nicht eure musikalische Untermalung. Oh, Das ist das Beste an der Map, die scheiß Musik. Ich höre hier eh nichts. Ich höre auch nichts, wie meine Aufnahme. Nein, Ja, wer meine hat die Aufnahme scheiß Bombe? Ja, du bist zum Glück hat die Bombe auch mitgenommen, nicht nur mir. Elia, du bist so nah Gego. Nach hinten du attackieren. Hey. Hey, das gibt's einfach nicht. Da. Was da alles, hey, wieder auf Oh mich mein, aber losgeht. gar Ey. nicht. Was? Und 100 Banane. Raketen kommen. 100 Raketen, hey. Hure Rakete. So, warte, komm jetzt, Sendo! Nein, wer Hure Waluigi? Hey, jetzt bin ich auf 2-4. Willst du mich verarschen? Ey, Elia! Elia, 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 bitte nicht, bitte nicht. Ich kann einfach nicht mehr. Ich kann einfach nicht mehr. Ich kann psychisch ist das einfach nicht am Map, was ich Nein, machen. nein, Also die nein. Map. Oh mein Oh mein Gott, ey. Hey. Jawohl, Jules! Du Nein, siehst, ich hab dich gesniped, ich hab dich gesniped! Ist ja CPU auf mich? Ja. Das gibt's doch nicht. Ah, Da ich wäre CPU erst gewesen, bin ich Vierte. Ah, Mit ja, dem gut. Scheiß, mit Das dieser ist sowieso Drecksbombe CPU. auf mich. Ja, CPU CPU auf mich. auf mich, Sandronic ist eigentlich basically ein CPU, ganz ehrlich. Hey, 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 hey. Dritte Rennen auf der Zelda Link Map Hyrule. Wir gehen rein und wir gehen so schnell wie möglich wieder raus. Ja. Nein, hör ich auf. Sorry. Ja, du bist Ich noch eh, nicht. So, also jetzt fahre ich mal ausnahmsweise wirklich gut. Ja, okay, gut. Ja, genau. Wie lange kommt das gut? Ja, die ganze Strecke bestenfalls. Och, Digga. Gib mir doch etwas Gutes, hey, wieso? Ah, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Ich dachte, die sind in der Pfeife. Oh Mann, das ist beide noch genommen! Ich dachte, wenn ich jemanden natz, dann wahrscheinlich gerade beide. Ja, wirklich. Oh, wieso tue ich den Roten nach vorne attackieren? Du bist du erst und du kannst Ja, ich bin ausgerutscht. Pfeife. Ich bin ausgerutscht. Ich schwöre, ich hasse das. Ich bin ausgerutscht auf dem Controller. Das ist wirklich das letzte Mal. Ja, jetzt kommt das wieder. Jetzt kommt wieder Mir aber auch schon passiert. Controller-Geschichte. Ja, du musst nichts sagen auf deinem vierten Platz oder wo immer du bist. Ich bin gerade hinter dir. Ja, gerade hinter mir. Alter, ich kann nicht fahren. Hey. Zwar mit einem grossen Abstand. Wow, zum Glück Oh habe ich den nein. Abstand gehabt. Scheiße. Der Lia ist eine Bombe hier, oder was? Nein, ich hoffe nicht der Lia. Nein, nein. Nein, ich wäre fast rein. Nein, es sind niemand mitgenommen, glaube ich. Schade. Ich glaube, es kommt ein Geschenk für Maelo. Ja. Ja, ich Ah, nein, bekomme ich den Boomerang in die Schnur! Nein, es kommt gar kein Geschenk von mir, ja moin. Ja, der Blaue, wo ist denn der Herr? Ja, aber Oh, ich habe das auch ist einen blauen doch Anzug. Ja, aber der ist voll auch nicht an mir vorbei. Mir auch nicht. Ah, chillig, Digga. Der einer in der Mitte abgewehrt mit einem Was Tröd. gibt's da? Nein. Oi, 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 oi. Oh, da vorne gesehen, der Maelo, komm. Oh, Elia, Jetzt werde ich wieder von allen wieder überholt. Elia, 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 lass das sein. Geschieht er nicht? Oh nein, lass mich sein. Oh, er nimmt die Abkürzung. Ja, Sniper! Ja. Oh, dahinter attackieren sie auch die Leute. Oh, ich Jetzt fahre kommt ein Scheiße! blauer, jetzt kommt ein blauer, jetzt kommt ein Jetzt kommt- blauer. Oh! Nein, hey, und ich werde wieder durchgereicht. Ja, also weißt also. Hey, wieso fahre ich? Ich bin so schlecht gefahren wieder. Nein, nein! Ja! Oh mein Gott! Oh, ich hab vergessen, ja, meine Damen und Herren, ich mache ja Aufnahmen. Also, das letzte Rennen, hier die Goldgrube, irgendetwas. Ja, ich würde sagen, wir gehen rein und ja, ich würde sagen, ja, ich gewinne jetzt die Runde, oder? Wir sind schon. Oh, der Maelo macht zuerst mal Abgang. Ey, Was Abgang? Ja, gar kein Abgang. Absolut King, hey. Beste Aufnahme. Zeigefehler. Nein, ja, Mann. Ich Game, hey. Es passiert bei allen ein bisschen etwas anderes. gell? Ja, es ist nie die gleiche Runde. Mal Abgang. Ja, okay, der ist aber real gewesen, den habe ich wirklich gemacht. Also, heute Oh, ist ich mache den Abgang genauso. Mann. Oh, shit. Das ist gerade unerwartet gekommen. Oh, hier, komm. Auf mir gespawnt. Schnauze. Du, ey. Nein, wieso kommen immer die Roten, wenn ich vorne bin? Ja, und klar, jetzt kommt noch ein Blitz und der Rote. Okay, der, zum Glück habe ich verdammt. Elia, wieso tust du mich überfahren? Wieso? Nicht das? Ja, du siehst, hey. Klar kannst du das. Gedruckt. Nee, Nein, Elia! Was hast Und was Ich meine, Oh, kennst du das- dich da? Ja, ich kenne dich. Hey, das gibt's doch nicht schon wieder. Hey, kriegen alle rot. Ja, lass dich hier mitgenommen. So ein Ding ist das. Einfach alle rot. Ich krieg einfach alle roten ab. Hey. Oh, ey, hey! Sandro, du bist der letzte Hurensohn. Nein! Ich bin Elia in sein Ding eingefahren. Tschüss zusammen. Oh, Hey, was soll das? Hey, was läuft heute? Hey, heute ist also. Extrem, ey. Oh, Münzen. Was Ja, ist wahrscheinlich. heute Der für Milo ein- ist echt vor, Alter. Klar, und ich kriege eine Bananen ab, hey. Oh, ich bin fast in die Banane rein. Geht's doch nicht. Da bekomme ich jetzt wieder einen roten. Die können mir doch alle was. Sind wir alle so weit vorne? So, ja sicher, Jürg. Also wir sind schon zusammen da. Hey, ich bin so weit hinten. Hure Ich bin Metal, so. Mann. Nein, nicht. Oh Hey, mein hey, Gott, ich kriege Digga. aber ich habe auch immer das hohe Pech, dass ich. Nein, also Dass ich im Fall, einfach nein, nichts also das ist jetzt wirklich das allerletzte Spiel. Also wirklich. Ich mache auch nie mehr, also Minecraft habe ich auch keinen Bock mehr, sage ich ehrlich. Das ist, also, Milo, Hey, wir brauchen, mach ich wir Titel, brauchen die letzte irgendein Folge anderes vom Jahr Game. Wir anfangen. brauchen Das ist irgendein wirklich anderes Game. Die letzte Folge Mario Ganz Kart, ehrlich. also ganz ehrlich. Oh nein! Geist! Ja, wow, und ich klaue dir gleich noch die blöde Banane. Ja. Ja, wollte ich auch noch mal Banane. Komm jetzt, Ja, gönn, genau. gönn, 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 Und jetzt kommt gönn, natürlich gönn, der gönn, Ding gönn, von gönn, gönn, hinten. gönn. Send und nichts. Gönnen wir Jawohl. etwas, gönnen wir etwas, gönnen wir doch Raketen, irgendetwas. Jawohl, der Jürg ist auf dem vierten Platz. Hey, ich habe ihn überholt und dann fahre ich in den Pfosten rein. Und Aber du bist. Das ist jetzt, also wirklich, das ist jetzt so schlecht gewesen, das hat, also sorry, ja, das ist richtig, echt ja, ich bin verdient. komplett neben der Schuhe heute. Absolut neben der Ja, ich und der Sender sind auf dem ersten Platz, neben der Schuhe ist die Klassierung sicher nicht. Der Jürg natürlich wie immer nicht auf dem Podest. So muss das sein. Und ja. Also das ist wirklich Heute war einfach das letzte Mal ein Rotze gewesen. Egal Also, was, das ist egal. Morning.